Radio. Zu jeder Ansage gibt es eine Aufgabe. Welche Lösung, A, B oder C, passt am besten? Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben 5 bis 9 auf dem Antwortbogen. Nummer 5. Der örtliche Stadtpark wird an diesem Wochenende zum Mittelpunkt unserer Stadt. Von Freitag bis Sonntag erwartet Sie eine tolle Auswahl an Events und Aktivitäten. Freitagabend rockt eine Liveband die Bühne und sorgt für Stimmung. Samstag dreht sich alles um die Familie. Spiele, Hüpfburg und leckeres Essen für Groß und Klein. Den Abschluss bildet am Sonntag ein fesselndes Theaterstück unter freiem Himmel ab 19 Uhr. Ein Wochenende voller Unterhaltung wartet auf Sie im Stadtpark. Seien Sie dabei und genießen Sie den Sommer in vollen Zügen. Nummer 6. Und hier die aktuellen Verkehrsmeldungen. Achtung, auf der Autobahn A3 in Fahrtrichtung Frankfurt gibt es derzeit Verkehrsbehinderungen aufgrund eines schweren Unfalls. Die Fahrbahn ist teilweise gesperrt. Um den Bereich großräumig zu umfahren, nutzen Sie bitte die ausgeschilderte Umleitungsstrecke über die Bundesstraße B45. Auf der A5 laufen Tiere auf der Fahrbahn. Bitte seien Sie besonders vorsichtig und halten Sie sich an die Anweisungen der Einsatzkräfte vor Ort. Nummer 7. Und hier die aktuellen Verkehrsinformationen. Achtung! Es liegt eine Sperrung auf der A10 in Richtung Potsdam vor, bedingt durch einen laufenden Polizeieinsatz. Bitte nutzen Sie eine alternative Route, um diesen Bereich großräumig zu umfahren. In Fahrtrichtung Dresden auf der A13 gibt es derzeit einen Stau aufgrund einer Fahrbahnsperrung. Als Alternative empfehlen wir Ihnen, die A18 in Richtung Cottbus zu nutzen. Passen Sie Ihre Fahrtroute entsprechend an, um Verzögerungen zu vermeiden. Guten Morgen, liebe Hörerinnen und Hörer von Radio 2000. Seid ihr schon bereit für einen aufregenden Tag voller Unterhaltung? Hier ist unser Programm für heute. Starte energiegeladen in den Tag mit unserem Morgenprogramm von 6 bis 9 Uhr. Freue dich auf die neuesten Nachrichten, Verkehrsinformationen und Charthits. Besonders spannend wird es mit unserem Gastexperten Dr. Sandro Becker, der dir wertvolle Tipps für Gesundheit und Wohlbefinden geben wird. In der Zeit von 12 bis 14 Uhr nehmen wir dich mit auf eine kulinarische Reise im Mittagsprogramm. Entdecke Rezepte, erlang praktische Kochtipps und hör dir inspirierende Interviews mit erfahrenen Köchen an. Am Abend von 18 bis 22 Uhr entführen wir dich im Abendprogramm auf eine musikalische Zeitreise von den 70ern bis zu den 90ern, tanz zu Hits vergangener Jahrzehnte und erfahre spannende Hintergrundinformationen. Wir danken dir herzlich fürs Zuhören und wünschen dir einen fantastischen Tag mit unserem vielfältigen Radioprogramm. Nummer 9. Sie sind häufig müde? Vielleicht fehlen Ihnen Vitamine. Jetzt neu Vitafix mit den wichtigsten Vitaminen und Mineralstoffen für Ihre Gesundheit. Nicht zu vergleichen mit Produkten aus dem Supermarkt. Als praktische Tabletten oder als erfrischender Saft mit Kirschgeschmack. Mit Vitafix fühlen Sie sich wieder fit. Vitafix erhalten Sie nicht nur in Apotheken, sondern auch in Drogerien. Probieren Sie jetzt Vitafix zum Sonderpreis.
Sie hören 4 Gespräche.